Willkomm bei Auto Review X, hüt nemmed mir üs richtig viel Ziet für is Fahrzeug, wo in der heutigen Welt einzigartig isch, de 2026 Fiat Panda 4x4 Pickup Truck. Das isch nich nur es Auto. Das isch e wahre Kombination aus Kompaktheit, Robustheit, Vielseitigkeit und Cleverness. Fiat hat mit dem Modell e Klassiker neu interpretiert, indem sie die bewährten Eigenschaften vom Panda mit moderner Technik, Geländetauglichkeit und praktischen Pickup-Funktionen kombiniert hat. Für so viel Leut isch genau des de perfekte Mix. Und genau drum verdient die Panda 4x4 Pickup es ausführliches Review, wo jedes Detail zeigt und erklärt, warum dieses Auto einzigartig isch. Sobald mer de 2026 Fiat Panda 4x4 Pickup zum erscht Mal sieht, merkt mer sofort, dass Fiat konsequent an der Evolution vom Panda gearbeitet hat. Die Front wirkt robust und selbstbewusst, mit kantigen Linien, die Stabilität und Zuverlässigkeit ausstrahlen. Die LED-Scheinwerfer sind elegant integriert, die Tagfahrlichter klar erkennbar und die Lichtsignatur verleiht dem Auto moderne Akzente. Der Kühlergrill ist markant und typisch Fiat, ohne zu aufdringlich zu wirken. Die Front wirkt kompakt, aber stark, fast wie ein kleiner Geländegigant, der bereit ist, jede Aufgabe zu meistern. Dieses Design signalisiert sofort: Das Auto isch praktisch, robust und vielseitig, bereit für Stadt, Landstraße und Gelände. Die Seitenansicht zeigt, wie gut Fiat die Balance zwischen Kompaktheit und Funktionalität umgesetzt hat. Der Pickup ist relativ kurz, dafür hoch gebaut, was maximale Bodenfreiheit, Übersicht und Geländetauglichkeit garantiert. Die Radhäuser sind kantig und robust gestaltet, um die Karosserie bei Offroad-Fahrten optimal zu schützen. Am Heck fällt sofort die Ladefläche auf, die funktional, stabil und flexibel ist. Egal ob Baumaterial, Werkzeuge, Sportausrüstung oder Campinggepäck, alles lässt sich einfach laden, sichern und transportieren. Die Ladefläche ist clever gestaltet, mit optionalen Trennsystemen, Abdeckungen und Zubehör, die sie noch praktischer machen. Trotz dieser Pickup-Funktion bleibt der Panda 4x4 kompakt genug, um in Stadtstraßen und engen Gassen problemlos zu fahren, was ihn einzigartig macht. Wenn mer i de Innenraum isteigt, merkt mer sofort, dass Fiat an Komfort und Ergonomie gedacht hat, trotz kompakter Dimensionen. Die Materialien sind robust, langlebig und auf Alltagstauglichkeit ausgelegt, gleichzeitig hochwertig genug, dass sie sich stabil und angenehm anfühlen. Alles ist sauber verarbeitet, jeder Schalter und jede Taste sitzt in optimaler Position, so dass der Fahrer sich auf das Wesentliche konzentrieren kann: Fahren. Nichts lenkt ab, alles ist logisch und intuitiv. Das Cockpit ist klar strukturiert, das Infotainmentsystem leicht bedienbar und die Instrumente vor dem Fahrer gut ablesbar, sogar bei hellem Sonnenlicht oder in der Nacht. Die Bedienung ist einfach und durchdacht, was gerade bei Arbeitseinsätzen oder langen Fahrten von enormem Vorteil ist. Die Sitze sind überraschend bequem für ein Fahrzeug, das primär praktisch und robust konzipiert ist. Vorn sitzt man aufrecht, mit Übersicht über den Verkehr und das Gelände. Hinten bietet der Panda 4x4 Pickup genug Platz für Passagiere, wobei der Fokus klar auf Funktionalität liegt. Die Sitze sind robust, langlebig und bequem genug für längere Fahrten. Für Fahrer, die das Fahrzeug sowohl für Arbeit wie auch für Freizeit nutzen, ist der Innenraum optimal ausgelegt. Außerdem sind die Sitze gut gepolstert, bieten sicheren Halt und lassen sich einfach an verschiedene Bedürfnisse anpassen. Die Ladefläche ist ein zentrales Element vom 2026 Fiat Panda 4x4 Pickup. Sie ist robust, funktional und flexibel. Egal ob Baumaterial, Werkzeuge, Sportgerät. Campinggebäude oder Alltagsgegenstände. Alles findet Platz und lässt sich einfach sichern. Fiat hat hier an jedes Detail gedacht. Die Ladefläche ist witterungsbeständig, stabil und mit cleveren Fixierpunkten ausgestattet. Optionelle Zubehör wie Abdeckungen oder Werkzeugboxen erweitert die Funktionalität noch weiter. Das macht den Panda 4x4 Pickup extrem praktisch für Beruf, Freizeit und Abenteuer. Technologisch ist der Fiat Panda 4x4 Pickup modern und funktional. Das Infotainmentsystem ist Touchscreen basiert, unterstützt Smartphone Integration über Apple CarPlay und Android Auto, bietet Navigation, Mediensteuerung und Fahrzeuginformation. Alles ist übersichtlich angeordnet, einfach zu bedienen und auf Alltagstauglichkeit optimiert. Die Instrumente sind analog-digital kombiniert, so dass sie leicht ablesbar sind, auch unter schwierigen Lichtbedingungen. Die Technologie dient der Unterstützung des Fahrers und macht den Alltag einfacher, ohne dass man durch komplizierte Menüs abgelenkt wird. Auch in Sachen Sicherheit überzeugt der Fiat Panda 4x4 Pickup 2026 auf ganzer Linie. Er ist mit modernen Assistenzsystemen ausgestattet, die sowohl im Alltag wie auch im Gelände Sicherheit bieten. Dazu gehören Notbremsassistent, Spurhalteassistent, Abstandsregeltät, Rückfahrkamera, Parksensoren und Totwinkelübung. Die Systeme arbeiten im Hintergrund, greifen nur bei Bedarf ein und geben dem Fahrer ein sicheres Gefühl. Gerade für Fahrer, die das Fahrzeug für Arbeit, Familie oder Outdoor-Abenteuer nutzen, ist dies ein entscheidender Vorteil. Unter der Haube zeigt der Panda 4x4 Pickup, dass Fiat Effizienz, Zuverlässigkeit und Geländetauglichkeit perfekt kombiniert hat. Es gibt verschiedene Motorisierungen, darunter sparsame Benziner und effiziente Hybrid-Varianten. Diese Motoren liefern genügend Leistung, sind leise, vibrationsarm und bieten niedrigen Verbrauch. Auf schlammigen, steinigen oder verschneiten Strecken überzeugt der Allradantrieb mit optimaler Kraftverteilung, Traktion und Kontrolle. Ob Stadt, Landstraße oder Offroad-Tour, der Panda 4x4 Pickup bleibt jederzeit souverän und sicher. Das Fahrverhalten ist typisch Fiat Panda 4x4, kompakt, wendig und stabil. Die Lenkung ist leichtgängig, das Fahrwerk robust, aber komfortabel abgestimmt. Schlaglöcher, unebene Straßen oder Bodenwellen werden souverän ausgeglichen. Auf kurvigen Landstraßen liegt das Auto stabil, auf Autobahnen oder Offroad-Pfaden bleibt es sicher und kontrollierbar. Dieses Fahrgefühl vermittelt Vertrauen und Sicherheit, egal in welcher Situation. In der Stadt zeigt der Panda 4x4 Pickup seine Wendigkeit. Trotz Pickup-Design bleibt er kompakt, parkierfreundlich und gut übersichtlich. Auf Landstraßen, Waldwegen oder hügeligem Gelände überzeugt er mit sicherem Handling, ausreichender Bodenfreiheit und stabilem Fahrverhalten. Dieses Fahrzeug ist sowohl für Arbeit wie auch Freizeit optimal geeignet und meistert alle Herausforderungen souverän. Für Regionen mit Schnee oder schwierigen Fahrbedingungen bietet der Panda 4x4 Pickup optionalen Allradantrieb, besonders in den Hybrid-Versionen. Das erhöht Traktion, Sicherheit und Vertrauen. Besonders in der Schweiz, wo Wetter und Straßenverhältnisse variieren, ist dies ein enormer Vorteil. Was den Fiat Panda 4x4 Pickup 2026 wirklich auszeichnet, ist seine Vielseitigkeit. Er ist klein genug, um in der Stadt einfach zu manövrieren, gleichzeitig robust genug, um schwieriges Gelände und schwere Lasten zu meistern. Für Selbstständige, Handwerker, Outdoor-Liebhaber oder Familien, die ein kompaktes, praktisches Pickup-SUV suchen, ist er perfekt. Auch bei den Betriebskosten punktet der Panda 4x4 Pickup. Fiat Fahrzeuge sind bekannt für langlebige Motoren, niedrige Wartungskosten und hohe Alltagstauglichkeit. Dieses Auto ist darauf ausgelegt, viele Jahre zuverlässig zu fahren, ohne dass ständig Reparaturen nötig werden. Genau das schätzen Käufer, die ein robustes, vielseitiges Fahrzeug suchen. Für Fahrer, die Geländetauglichkeit, Komfort, Robustheit und Alltagstauglichkeit kombinieren möchten, ist der 2026 Fiat Panda 4x4 Pickup die ideale Lösung. Er verbindet cleveres Design, durchdachte Technik, Vielseitigkeit und Effizienz. Egal ob Arbeit, Freizeit oder Abenteuer, das Fahrzeug meistert alle Situationen souverän. Zusammenfassend lässt sich sagen: Der Fiat Panda 4x4 Pickup 2026 ist ein extrem vielseitiges, kompaktes und funktionelles Fahrzeug, das Alltag, Arbeit und Abenteuer perfekt kombiniert. Auto Review X zeigt euch heute ein Auto, das nicht protzt, sondern überzeugt durch Leistung, Robustheit, Sicherheit und Flexibilität. Wenn du einen Pickup suchst, der klein genug für die Stadt, robust genug für Gelände und praktisch genug für jeden Alltag ist, dann gehört der Fiat Panda 4x4 von 2026 definitiv zu den Top-Fahrzeugen auf deiner Liste.